Und die sieben Zwerge. Und die sieben Zwerge. Schneiders Paula hat eine Frau, ist so alt wie ich, flirtet, spüre ich ganz genau, gerne mit einem Weib wie mich. Einmal sehe ich jung aus, dann verschrumpelt alt, mache keine Skrupel draus, Ehebruch lässt mich kalt. Klau, wo ich nur klauen kann, jeder Frau den Mann. Ihn bezirzen ist der Job, mich beweisen dann. Eigentlich will ich ihn nicht, kann ihn nicht gebrauchen. Bin in Wirklichkeit erpicht, ihn in Pfeif zu rauchen. Jedoch ist mein uralt Trieb wie eine zweite Haut mir. Vater hatte mich so lieb, Mutter vor mir haut er. Irgendwas ging früher schief, aus muss ich es baden, dass ich streunend lief und lief, anderer eh zu schaden. Die Gewohnheit hart und fest wie ein Stolperstein ist eine Schande und eine Pest, brachte Hexen Pein. Lasst nicht mich, nichts anderes kommen zwischen dich und Weib. Meiner Mutter macht ich's schwer, seid ein Seel, ein Leib. Wär ich auch noch jung geblieben, außen, innen, und hätte ich doch nichts anzubieten, was der eh gesund. So bleibt treu euch in Gedanken, treu auch in dem Tun. Lasst kein Lumpenlies euch zanken, Frieden in euch ruhn. Was euch euer Weib gegeben viele Jahre lang, ich könnt es euch nicht erleben lassen, mir gebührt der Zwang. Seht, ich bin eine Waage, Neigung tritt zutage, meinesgleichen leicht gelicht, liebt das Lieben, lieben nicht. Hab vielleicht in früherem Leben andere arg gequält, die geben Ehemännern Freuden, und muß nun mit deren Part meine Zeit vergeuden. Hab ne neue Chance bekommen, lieb lässt solches zu, hab versagt ein weiteres Male, fand kein Weg zum Du. Dienen nun beim sich erinnern und begreifen und verstehen, muß entbehren den Gefährten, bin am Untergehen. Such den Retter in der Rolle, die doch mir gebührt. Dieser Tausch von Herd und Scholle hat zu nichts geführt. Weiß nicht, wer ich mal gewesen. Ein Stück Holz, ein harter Besen, bin der Täter nun. Wo ist Sack und Asche, mich hineinzutun? Mein Gesicht verbergen hinter Tuch und Fels die Schand, Schneewittchen zwischen Zwergen, Hochmut altes Pfand, ungelebten Lebens, ungeübten Dienens, Glas besagt, man schaut mir zu, sehnensvoll vergebens. Einsam steh ich männlich stark, weiß das Worte setzen, Farben nehmen, Dosen schneiden, ohne zu verletzen. Hätt ich dich nicht, wär sie schrecklich, diese meine Falle. So verzeiht mir, Ehefrauen, Männer, diese meine Galle. Deine Eigenschaften sieben machen eine aus, das Lieben, und sind doch getrennt, in mir sind sie zwergenhaft. Darum nicht geflennt, sondern an die Arbeit gehen und das Glas durchbrechen. War es auch vorher noch so schön, Buhle auszustechen. Aß von jedem Tellerchen, trank von jedem Becherchen, lag in jedem Bettchen, muss. Damit ist jetzt endlich Schluss. Ja, ich liebte den Papa sehr, hab ihm Kind geboren. 50 Tage ist es her, dass ich ihn verloren. Aber Mama liebt dich auch, lag an ihrer Brust. Es hat mich arg zerrissen, auch nicht unbewusst. Sie starb mir im Januar, das ist her grob halbes Jahr, schien so hart, der Rücken krumm. Wie sollt ich ihr helfen? War doch selbst so dumm. Hört mich an, ihr beiden, dort im Jenseits treiben, habt ihr euch gefunden? Duft die lieb gesunden? Habt ihr Hilfe zugelassen auf den jenseits öden Straßen voller Finsternis, die nur lieb zerriss? Habt ihr Papst und Kirchengrollen abgelegt wie morsches Wollen, um in Liebe aufzureißen und nie mehr auf Stein zu beißen, einen Himmel, euer Herz, Armen dienen, statt eine Kerz anzuzünden, zu bestechen Priesterschaften, diese Frechen, die das Wort beraubten, die das Wort verwässert, sich die Hölle glaubten, bis sie sich gebessert.
Elisabeth Steffen, 3. September 2008.